Also Freunde, wie Sie wissen, heute würden wir über Plastik sprechen. Plastik und dann Umwelt. Schadet die Plastik Umwelt oder die Plastik ist eine gute Lösung? Darüber würden wir heute diskutieren. Was ist Plastik und warum gibt es Problem oder gibt es Problem überhaupt? Jedes Jahr vielleicht 300 Millionen Tonnen Plastik wird hergestellt. Vom Legostein bis zum Joghurtbecher oder ja, Gartenstuhl, Handys. Es gibt so viele Sachen. Automobil oder Plastiktüte gibt es da überall. Heutzutage ist Plastik so populär und modern. Man kann sagen, Plastik ist in. In bedeutet in Trend. Plastik ist doch im Trend. Und wir würden diese Plastikgeschirr, wir würden also alles aus Plastik kaufen. Wir denken, das ist ja leicht, wir können einfach das tragen und es ist so wunderschön. Es gibt so viele Farben da und man mag das einfach. Diese Kunststoffe sind überall aus Plastik. Was denken Sie? Ist das eine Lösung? Ist Plastik ein großes Problem? Meinen Sie, dass wir damit aufhören müssen? Oder Sie denken, nein, das ist wirklich sehr toll. Alles ist wunderbar, prima. Umweltproblem gibt es gar nicht. Die Menschen sagen nur einfach so. Okay, also, wer beginnt? Ayush, könntest du heute bitte beginnen? Ja. Bitte schon. Guten Morgen alle. Heutiges Thema ist über Plastikmüll verstört Umwelt Natur. Plastikbelastung ist eines der drängendsten Umweltfragen. Plastik verdirbt unsere Grundwasser und Gifte unsere Nahrungskette. Plastik ist sehr gefährlich für Tiere sind Futur als Essen. Es verursachen Schaden auf die Menschen, die Tiere und Pflanzen durch toxische Bestrahlung. Es kann 100 oder 7000 von Jahren dauern. Toxis kann andere Gesundheitsprobleme verursachen, zum Beispiel Reizung in die Augen, Lungenproblem, Hautkrankheit, Krebs. Plastik verdirbt unsere Grundwasser und Gifte unsere Nahrungskette. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, genau. Sie haben recht. Also, es gibt viele Probleme wegen Plastik. So sagen die Menschen normalerweise. Plastik verursacht Probleme. Und ich habe das auch hier gesehen, also heutzutage nicht so oft, aber früher sah ich immer, auf der Straße gibt es so viele Kuhen. Diese Kuhen oder andere Tiere, die wollen etwas essen und dann sofort Plastiktüte gibt es da und sie fressen das. Und dann sind sie krank oder manchmal auch tot. So viele Kuhen oder andere Tiere, sie sterben. Es gibt ja vielleicht auch andere Probleme, vielleicht. Ja. Okay, Freunde, wer ist jetzt dran? Okay, Herr. Ich habe viel darüber gedacht und ja, viele wollen daran denken, dass ja, Viele wollen daran denken, aber ja, das ist ein großes Problem. Da haben Sie recht. Okay, Moment. so bekannt gemacht, dass jetzt stört Plastik alles. Und was nicht begrenzt ist, ist alles Schaden. Alle haben ihre eigene Grenze. Und wenn die Grenze nicht verhalten ist, dann vielleicht verschadet alles. Zum Beispiel ein Medikamente, die wir nicht in Grenze nehmen, kann auch
Gift funktionieren. Und das ist auch mit Plastik. Und nicht nur Plastik oder Kunststoff, sondern auch mit anderen Dingen. Zum Beispiel, ich habe viele Beispiele gesehen, wo ein Tier oder eine künstliche Tier als Pet oder Haustier bleibt und dann könnten die Leute dafür nicht unterstützen. Und dann lassen sie diese Tier in offenen oder lassen sie diese Tier rausgehen. Und dann zerstört es der Esskette. Zum Beispiel in Amerika hat eine Person ein Python oder nicht Python, aber eine Burma Python als Haustier. Und dann fand er, dass er könnte dafür nicht sorgen. Und dann las er diese Python raus. Und danach, nach einigen Tagen, ist die Esskette zerstört. Es ist auch der Fall mit Plastik oder Kunststoff. Und wenn wir uns nicht in Grenze halten können, vielleicht wir sind der Grund, wer alles geschadet hat. Und so wir sind gewöhnlich, die anderen zu verantwortlich sagen, dass ja, du bist verantwortlich, es ist verantwortlich, aber in realistischer Situation, wir sind verantwortlich, wir machen nichts. Und es gibt auch Möglichkeiten, zum Beispiel, wir können Regenwasser sammeln, aber nein. Warum machen wir das nicht? Es kostet viel. Und was teuer ist, soll bei uns nicht gemacht werden. Das ist ganz einfach eine Lösung bei uns. Und wir sind verantwortlich, wir machen nicht und wir wollen nichts machen. Und dann sagen wir, nein, die Regierung ist verantwortlich, diese Hersteller ist verantwortlich, aber nein, sie feiern nur den Gewinn. Und wir sind verantwortlich, weil wir es unterstützen. Plastik ist nicht der Wurzel. Die Wurzel oder der Wurzel ist wir, uns. Wir sind dafür verantwortlich. Wir sollen sich ändern. Genau. Das war alles von meiner Seite. Okay, alles klar. Und Freunde, das haben Sie vielleicht auch gehört oder gewusst, dass früher Plastik war nicht im Trend. Zum Beispiel bevor 30 Jahren oder maximal 40 Jahren gab es vielleicht nicht Plastik im Trend. Es gab überhaupt sehr wenig. Aber im Laufe der Zeit, jetzt brauchen wir alles aus Plastik. Und wir sagen, die Regierung macht nichts. Und es gab auch einige Male solche Aktionen, man kann bestraft werden, diese Verkäufer, Kaufhaus, sie durften nicht Plastik so also in Gebrauch haben. Aber dann haben wir gesehen, dass nach einigen Jahren oder immer wieder kommt Plastik da, weil das Praxis ist, weil die Menschen vielleicht keine Angst davor haben. Ja, bitte. Nein, Herr, es ist nicht praktisch, es ist billiger. Und was billiger ist auch bekannt. Genau, sie haben das, also praktisch habe ich gesagt im Sinne, dass diese Verkäufer denken, das ist billiger und praktisch auch zum Beispiel einfach kann man das tragen, wenn sie vielleicht etwas, also als Ersatz, wenn sie aus Papier solche Stoffe benutzen, dann wäre das vielleicht nicht so praktisch. Bedeutet, man muss vielleicht irgendwie das besorgen, aber dann einfach tragbar ist Plastik doch. Deshalb kommt das. Sie haben recht, wenn etwas billig ist, dann alle wollen das eigentlich
greifen und nutzen. So ist ja auch mit Plastik. Aber die Frage ist, können wir Plastik vermeiden oder kontrollieren oder vielleicht etwas dagegen tun? Oder müssen wir das akzeptieren und nur über Entsorgung sprechen? Also das heißt, wie wir das also nach dem Gebrauch richtigerweise entsorgen können. Ja. Ich muss hier, ich habe viel gesprochen, aber ich muss hier Nein, bitte. einen wichtigen Punkt hinzufügen. Ja, bitte. Dass es gibt eine Erfindung. Sie haben eine Bakterie gefunden, die Plastik essen kann und dadurch kann er Plastik entfernen. Aber es braucht eine Unterstützung von Regierung, aber leider keine Politiker will es unterstützen. Und dadurch sage ich, dass wir sind dafür verantwortlich. Wir sollen einige Personen unterstützen oder Politiker unterstützen, die dafür Sorge hat und dafür Sorge machen kann. Aha, okay, gut. Aber nach meiner Meinung, wir haben nicht bislang eine Bakterie gefunden, die Plastik zerstören kann. Nach meiner Meinung. Aber wo Sie geredet haben, ja, vielleicht das ist falsche Information. Ich teile den Link. Ja, es gibt eigentlich viele Internetbeiträge, die uns ja falsch gesagt wurde. Aber ich bin auch wissenschaftlicher Schüler, so denke ich darüber gar nicht, dass Plastik kann zerstören kann. Okay, vielleicht. Aber wenn jemand einen Link teilt, dann vielleicht müssen wir das mal lesen und nur dann demgemäß was sagen. Vielleicht. Ja. Also in dieser Zeit vielleicht etwas. Wir sind nicht sicher, aber trotzdem, bis wir also nicht sicher sind, dann müssen wir das auch akzeptieren. Ich habe inzwischen auch gehört, dass es gibt ja auch Chance, dass wir diese Plastiktüten oder Plastikmüll für Straßenbauen benutzen können. Vielleicht. Wir brauchen immer wieder viele Straßen und dann da als Baumaterial. Können wir Plastik vielleicht? Das dauert dann noch länger. Und das schadet nichts. Ich bin nicht sicher, aber dann habe ich solche Artikel auch gelesen. Diese Weise könnte man vielleicht Plastik entsorgen. Oder darauf etwas nützlich machen. Und dann haben wir auch nicht Angst, dass diese Plastik, aber das ist auch dann immer wieder in Frage. In Deutschland oder in anderen Ländern im Westen, in Amerika, da teilt man diese also Müll unterschiedlicherweise. Sie haben viele Mülltonnen und sie trennen das richtig. Bei uns wurde damit ja auch einmal angefangen, aber jetzt sehe ich es in den letzten Monaten, das ist wieder weg. Es gab hier einige Regeln und dann hatte man Angst und alle haben damals alle diese große Mülltonne gebracht und dann begann damit. Aber jetzt immer wieder das Gleiche weiter. Okay, noch jemand? Wer will bitte über Plastik? Haben Sie welche Erfahrung? Ja. Hallo. Hallo. Ja, Sakti. Einmal Sakti und dann Subhash. Ja, guten Morgen an alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und der Plastikmüll ist ein sehr großes Problem, die nicht nur in Indien, sondern auch ganz in der Welt. Plastikmüll sind das ist der Problem, die nicht nur in Indien, sondern auch ganze Welt. Täglich werden in Indien 9205 Tonnen Plastikmüll gesammelt und recycelt. Gleichzeitig gibt es 6137 Tonnen solche Plastikmüll, auf die unsere Erde in Flüssen, Abflüssen und Bergen schrumpft bleiben.
die vier Hauptmetros, die für diese Plastikmühle verantwortlich sind Delhi, Chennai, Kolkata und Mumbai. Das gesamte Plan Indien hat eine peinliche Kapazität. Jeder Jahre 56 Lakh Tonnen Plastikmüll zu produzieren. Und etwas die Hälfte davon ist nicht in der Lage, Plastikmüll richtig zu sammeln. Infolgedessen werden unsere Fluss und Umwelt und unsere ökologische System von Tag zu Tag giftig. Es ist klar, dass die meisten seiner Teile werden recycelt werden, noch gesammelt und auf andere Weise verwendet werden können. Täglich wird diese Müll in unserer Erde begraben, wird dort bleiben, ohne für Hunderte von Jahren zerstört zu werden. Und wie diese unschätzbaren und seltenen Tiere, Vögel, Menschen und Pflanzen, die auf die Erde gedeihen. Weitergewiesen das meiste davon leistet durch die Abflutung in unsere Ozean. In der Tat ist der Plastikmüll sehr komplex und wird niemals zerstört. Heute sind unsere Früchte, Gemüse, Kindermilch, Flasche, Wasserflasche und andere Lebensmittel vollständig von Plastik abhängig. Plastikmüll ist heute große Bedrohung für die Welt als der Einsatz von Atomwaffen. Dies ist eine gewaltige Problem. Jeder von uns muss die Verantwortung tragen, soweit wie möglich keinen Kunststoffen zu verwenden und keine Plastikmüll zu verbreiten. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Ja, schon. Ja, das ist ja wirklich eine gute Idee. Wir können ja nicht immer schimpfen. Wir können auch daran Gedanken machen, was es dagegen tun könnte. Sie haben recht. Also wir können das nicht total vermeiden, aber wir können vielleicht reduzieren. Das heißt, wenn möglich wäre, nehmen wir das nicht. Also zum Beispiel, wir kaufen etwas und dann können sagen, hallo, Plastik brauche ich nicht. Diese Weise. Wenn Sie das vielleicht ein bisschen vermeiden könnten, dann könnten Sie vielleicht also irgendwie helfen. Oder wenn Sie eine Plastiktüte haben, dann können Sie das immer wieder also benutzen. Wieder Gebrauch oder wiederverwenden ist vielleicht auch eine gute Strategie. Und wenn wir diese Plastiktüten oder die Plastikmüll richtig vielleicht sammeln können, trennen können und dann wird das vielleicht demgemäß zerfallen lassen. Das könnten wir machen. Ja, vielen lieben Dank. Ich habe auch gelesen, dass der Recyclingplastik auch nicht gut für unsere Gesund. Zum Beispiel die Plastik reduziert die Phenol-Type. Dann wir regelmäßig nutzen, das ist auch gefährlich für unser Körper. Okay, ja, könnte sein, natürlich. Plastik ist nicht so positiv für die Gesundheit. Okay, Subhash, ja, du wolltest was sagen, bitte schon. Ja. Hallo, guten Tag zusammen. Ich heiße Pramod Kumar Seni. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt Plastikmüll zerstört Umwelt oder die Natur. Die Plastik ist sehr gefährlich für die Natur. Nicht nur die Natur, sondern auch unser Leben auch. Und wir können die Plastik nicht einfach weg verbrennen. Wenn wir die Plastik verbrennen, dann reagieren viele Krankheiten.
und wir sollen nicht Plastiktüte benutzen. Ich habe viele Leute gesehen, wenn sie zum Markt gehen, dann kaufen sie Obst oder Gemüse. Dann bringen sie Obst oder Gemüse in Plastiktüte. Dann kommen sie nach Hause und werfen sie Plastiktüte draußen. Wir sollten nicht Plastiktüte draußen werfen. Und das ist unsere Verantwortlichkeit. Und ich habe auch erinnert, als ich Kind war, damals habe ich gehört, dass die Regierung hat eine Regel über die Plastik gemacht. Und die Leute, damals benutzten die Leute nie Plastik. Die Leute benutzten damals Kleidungstasse. Das ist sehr gut. Und ich habe auch erinnert, Auslandleute werfen nicht den Müll dort oder hier. Und wenn jemand Ausland den Müll dort oder hin werft, dann fangen die Polizei den Mann und die Polizei werfen den Mann im Gefängnis. Und dann schicken die Polizei den Mann neben dem Richter. Und der Richter gibt den Mann harte Strafe. Und der Mann muss auch etwas bezahlen. Ja, Auslandregeln sind sehr stark. Und die Leute achten auch darüber. Wir sollten auch darüber achten. Und die Plastik ist gefährlich, nicht nur die Natur, sondern auch unser Leben. Und wir sollen auch viele Pflanzen anbauen. Wenn wir viele Pflanzen haben, dann haben wir gute Natur. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke schon. Ja, bitte schon. Gut. Also, wenn du mich kontrollieren willst, dann bin ich dagegen. Also, wenn wir einander kontrollieren, dann geht das nicht. Regierung könnte vielleicht ein bisschen dagegen tun, aber das haben wir auch gesehen. Das hat auch nicht solche positive Wirkungen gebracht. Aber wir sehen überall, hier ist Plastik, dort ist Plastik, also alles auf Plastik, Plastikhäuser, Plastiktoilette, Plastikgeschirr, Möbel aus Plastik, Handys, Fernseher, alles aus Plastik leider. Und Lösung sehen wir momentan auch nicht. Und manchmal fühlen wir sehr schlecht, zum Beispiel in einer Hochzeit, da sehen wir überall so viel Plastik und dann fühlen wir auch manchmal erschreckt, oh mein Gott, überall so viel Plastik wird benutzt. Das sehen wir also wie eine Sammlung. Dann haben wir auch Angst. Normalerweise, wenn wir zu Hause ein bisschen Plastik benutzen, das erscheint nicht so gefährlich. Aber wenn wir zusammen so viel Plastikmüll sehen, dann denken wir daran auch nach. Okay, Vidhi, würden Sie auch darüber was sagen, bitte? Oder Frau Sharma? Aus Plastik wird viel gebaut. Das ist super leicht, praktisch. Wir genießen das alle. Sind Sie dafür, dagegen oder egal? Ohne Plastik vielleicht könnte das Leben heutzutage nicht. Ja, guten Morgen an alle. Ja, bitte. Ja, alles ist schon gesagt, alles wurde schon gesagt, aber in den Großstädten in Indien auch, es ist verboten, wir sehen, dass man kann Plastik oder Müll irgendwo nicht werfen kann und das ist ein guter Schritt von der Regierung. Aber wie es wird gesagt hat, dass die Strafe
soll schwierig sein, harte sein. Und dann realisieren Menschen, dass es ist nicht möglich und wir können auch eine saubere Welt aufbauen und die europäische Städte und man muss Plastik, wir müssen vermeiden, Plastik zu benutzen, aber total ganz, das ist nicht möglich, weil wir haben Plastik überall rundherum und deswegen man muss selbst entscheiden, wie das kann wir reduzieren. Und es gibt auch ein neuer Begriff in Großstädten, das heißt Blogging. Und man organisiert solche Ergebnisse, wo viele Leute kommen zusammen und sie gehen zu Orten, wo sie Plastik sammeln und dann richtig recyceln. So, das ist ein schöner Begriff. Ich mag das und ja, mit solchen Schritten können wir auch eine plastikfreie Welt für uns bauen. Ja. Vielen lieben Dank. Ja, richtig. Wir alle hoffen sowas Positives. Können Sie das Foto sehen, was ich gerade also mitgeteilt habe? Hallo? Könnten Sie das Foto sehen, was ich gerade mitgeteilt habe? Hallo? Ja, also Hallo? könnten Sie das Foto sehen, was ich mitgeteilt habe? Ja. Oh, also Ja, wir sehen das Foto. ja, das ist wie eine Katastrophe. Mein Gott. Plastik ist da im Magen von diesem Vogel. Der Vogel ist tot. Und Ja. das sehen wir auch. Also das passiert auch mit Kuhen, mit anderen Tieren, leider. Ja. Ja, Frau Sharma, Sie sind dran. Bitte. Okay, danke. Vielen Dank. Plastik ja wegzuwerfen ist gefährlich nicht nur für die Umgebung, sondern auch für die Gesundheit der Menschen, auch für die Tiere, Vögel und wie haben Sie gesagt, und auch für die Bäume, für die Pflanze. Das ist ja sehr gefährlich, haben wir alles gesprochen. Obwohl Plastik ist heutzutage wie eine notwendige Sache in unserem Leben gesehen oder gemacht, aber sollten wir diese Sachen meistens so selten benutzen. Früher sehen wir das, früher hatten wir diese Plastikkunststoffe. Diese Kunststoffe sehr benutzen die Leute sehr benutzen und ein Plastikteller zu essen war nicht gut gesehen und das war eine Tradition bei uns. In meinem Küche gibt es ca. 50% der Stoffe von Plastik, nur 30 oder 40% aus Stil oder andere Metall und 10% aus Glas oder wie sagt man, Matka oder Wieso. Diese Weise sehen wir, dass Plastikkunststoffe ist jetzt mehrere Platz genommen und früher benutzen die Leute andere Sachen, die aus Metall gemacht waren. Aber seit letzten 50 Jahren, der Markt ist mit Plastiksachen übergefüllt. Ja, und noch die gepacktes Essen und Lebensmittel addieren mehrere Plastikmüll zur die Umgebung und
Warum diese Plastikkunststoffe sind ja so berühmt geworden? Das ist wegen die Vorteile, dass wir können die Dinge moist frei halten, wir können wegen die Behaltungsqualitäten oder Transparenzqualitäten und wieso diese Kunst wegen attraktiver Farben oder ja Kunst wegen dieser attraktiver Kunst haben wir diese Stoffe sehr attraktiv gefunden. Aber mit Laufe der Zeit haben wir viele Nachteile sehen und können wir jetzt sehen. Die Vorsorgungsmethoden, ja. Der Plastikkunststoff sind auch nicht so wirksamer. Wenn Plastik verbrannt ist, können Sie mir hören, bitte? Ja, gut. Dann gehe ich weiter. Wenn Plastik verbrannt ist, es verlässt die Toxic Gases wie Dioxins, Furans, Mercury und Polychlorinated Biphenyls und sowieso Carbon. Ja, schwarze Carbon ist ja verlässt und das ist sehr, sehr gefährlich für die Pflanze, Menschen und es sowieso für die Tiere auch. Und das schadet unserer Umgebung auch. Die Haufen Elektronik-Schrott, die benutzten Handys und solche andere Dinge sind auch ein großes Problem für fast jeder Land, ja, heutzutage. Und für die schlechte Wirkungen zu verringern, haben die Leute jetzt wieder gedacht und sie versuchen andere Quellen wie Papierpackungs- und Taschen und die Taschen aus Cotton und anderer Fabrik. Zum Beispiel ich benutze jetzt heutzutage die Cotton-Taschen und oder Papier, die werden von Papier gemacht. Und wir können diese Plastikkasten wieder benutzen, um die kleine Pflanze zu bauen. Ja, und sammle ich diese Kunststoffe in einen anderen Mülleimer und ich verkaufe diese Sachen. So die Personen, die nehmen diese Sachen zu den Fabriken. Die Sachen sind zur Fabriken geschickt und das ist ja eine gute Quelle, aber ich denke, dass die Plastikstoffe, die von dieser benutzten Plastik produziert werden, sind auch gefährlich. Wir bekommen diese benutzten Plastiksachen wieder zum Markt und wir kaufen diese Sachen wieder. Und das ist nicht eine Lösung, eine permanente Lösung. Das ist nicht wie eine permanente Lösung gesehen. Und diese Sachen lassen uns mit vielen Krankheiten, die sich langsamer entwickeln und lassen negative Wirkungen, wenn regelmäßig benutzt werden. Ja, und heutzutage haben die Regierung über viele andere Quellen der Benutzung der Plastikstoffen gedacht. Die haben solche Dinge probiert, dass die Leute bilden die Straßen aus die benutzten Plastiktaschen. Und diese Mischung von Plastiktaschen ist wieder mit Zement und Coaltar gemischt und wieder benutzt, um die Straßen zu bilden. Das schützt diese Straßen in Regenzeiten und ja selbst behaltbar genommen oder gewissen. Solche neue Versuche können uns helfen, dass vielleicht können wir uns gegen die negativen Wirkungen der Plastikstoffe kämpfen, aber selbstverständlich zu sein und selbstständig zu sein, ist ein besser Wahl. Anstatt Plastikstoffe sollten wir andere Sachen versuchen. Das ist nicht in einem Tag möglich, das ist ja eine Wahrheit, aber kann man Schritt für Schritt das probieren.
Das war alles von meiner Seite. Wunderbar. Danke. Sehr gut gesprochen, Frau Sharma. Vielen Dank. Wunderbar. Vielen lieben Dank für so viele Informationen. Und normalerweise, was passiert eigentlich, wir benutzen schon alle, wir brauchen diese Plastik, aber wir machen nicht Sorgen. Aber wenn wir solche Fotos sehen, wie ich jetzt ja mitgeteilt habe, dann haben wir plötzlich Angst. Und solche Themen müssen wir auch irgendwann nehmen. Diese ernsthaftes Thema, also Plastik, Müll. Und wir denken, oh nein, das ist schon okay, in Ordnung, das verursacht nicht so viele Probleme, aber nicht nur direkte Probleme. Ja, es gibt viel Störung. Könnten Sie mir klar hören? Ja, Ich kann jetzt. also okay, Entschuldigung, mein Mikrofon war aus und ich habe ja ganze Zeit gesprochen, tut mir leid, oh mein Gott, ja, ohne Mikrofon habe ich gesprochen, vielleicht haben Sie gar nichts gehört. Also ich habe gesagt, dass wenn etwas uns passiert, zum Beispiel wenn jemand krank ist, heutzutage es gibt so viele Krebspatienten, Cancer Patients und wir denken gar nicht, wir sagen, oh kein Problem, ja Krebs, er leidet an Krebs und dann er ist gestorben oder sie ist gestorben und wir denken nicht nach, warum eigentlich Krebs, warum haben wir also so viele Krebspatienten? Wenn Sie checken, dann vielleicht überraschen Sie sich, alle Cente oder alle 15, 20. Patient hat Krebs vielleicht oder so viele andere Probleme auch, Hautprobleme, Krankheiten, aber wir denken, oh nein, das ist nicht noch mit mir passiert. Und manchmal auch, wenn das gleich in der Familie passiert, trotzdem, wir wollen das nicht sehen und wir wollen darüber nicht sprechen. Wir wollen nicht über Plastikvermeidung sprechen. Weil wenn wir darüber sprechen, dann kann jemand uns fragen, was tust du denn? Und wir wollen ja nicht schämen. Deshalb nehmen wir nicht solche ernsthafte Themen. In der Gesellschaft sprechen wir darüber nicht. Aber das ist doch keine Lösung. Wir müssen das begegnen. Wir müssen über solche Themen sprechen. Wir müssen uns informieren. Und wenn möglich wäre, wir müssen das vermeiden. Ansonsten geht es nicht. Wir schaden uns, wir schaden unsere Familie und die ganze Gesellschaft. Ja. Okay, Freunde, wer ist next? Bitte. Ich habe vielleicht zu viel gesprochen. Okay, wer ist next? Yes, sir. Hallo zusammen, ich heiße Aryan Jain und heute spreche ich über das Thema heißt Plastikmüll, gestört Umwelt und Natur. Plastikverschmutzung ist die Ansammlung von Plastikgegenständen und Partikeln, zum Beispiel Plastikflaschen, Beuteln, ja und so weiter. In der Umwelt der Erde, die sich nachteilig auf Wildtiere, Lebensräume von Wildtieren und Menschen auswirkt. Ich komme aus Savai Madhopur, auch als Ranthambore, das Land der Tiger benannt. In meinem Heimatland einige Menschen durch ihre Müll auf Straßen und in dort Kolonien. Um meine Stadt sauber zu halten, haben ich und meine Freunde eine Plastikkampagne gestartet. Wir gehen in Wälder und an Orte, an denen Touristen und Einheimische diese Gegend jeden Sonntag besuchen und reinigen, um Ranthambore und die Tiger zu retten. Haben wir diese Mission gestartet und viele lokale junge Jugendliche haben sich bei dieser Mission mit uns verbunden. Wir werden bald unsere Mission erreichen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön von dir zu hören. Das ist wunderbar. Also, Sie machen etwas Großartiges. Ja. Toll. Ja, kann ich meine Meinung äußern? Ja, gerne bitte. Ja. Hallo zusammen. Heute spreche ich über das Thema, dass Plastikmüll zerstört Umwelt und Natur.
Das finde ich ernst und besonders Thema zu sprechen, weil die Leute von der Welt oder jeder Menschen in Indien Plastik benutzen. Die Formel von Plastik ist einzigartig besonders. So dieser Weise funktioniert die Plastik nicht mit dem Wasser oder anderen Quellen von Natur. Es gibt viele wissenschaftliche Gründe hinter dem dieser Struktur. Ja. Okay. Jemand stört ja inzwischen. Ja, das passiert manchmal. Keine Sorgen, Drew. Ja. Nicht gut hören. Ja. Entschuldigung, es gibt eigentlich einige Gerüche bei mir. Ja. Manchmal stören die Menschen. Ja, nebenan, kein Problem. Vielleicht nach einiger Zeit. Ja. Inzwischen, ja, Shubham. Ich spreche weiter. Okay, bitte. Situation in meinem Heimatland ist wirklich sehr schlimm, weil die Plastik am ersten Position von Umwelt beschäftigt liegt. Fast jemand benutzen die Plastik und nach dem benutzen sie werfen die Plastik am Mülltonnen und nach dem einiger Zeit diese Plastik auf dem Boden erreicht und beschäftigt die Klima und dieser Weise manchmal die Tiere essen auch diese Plastik und wie habe ich früher gesagt, das funktioniert die Plastik nicht mit anderen Materialien oder anderen Quellen von Natur so. Die Plastik wird eine Hauptgrund von um diese Tiere zu sterben. Vielmal in Indien Regierung hat auch Plastik gesperrt oder einige gegen Gesetze von Plastik genommen, aber das funktioniert nicht gut. So, ja, es gibt auch eigentlich Nachteile und Vorteile auch von Plastik. Ja, Nachteile gibt es viele. Umwelt und Natur beschädigt mit dem Plastikmüll. Ja, Plastikmüll ist sehr gefährlich für die Tiere. Wir können nicht auch diese Müll verbrennen, weil wir die Plastikmüll oder verbrennen, dann das produziert Kohlendioxid und das beschädigt auch unsere Natur oder Klima. Der Boden zerstört seine Qualitäten, um Pflanzen zu bauen, wenn wir Plastik hin und zu werfen. So Vorteile, es gibt auch eigentlich Vorteile auch, dass Plastik funktioniert nicht mit dem Wasser, so können wir ohne Wasser Dinge schützen und das kostet auch wenig. So, nach meiner Meinung, wir müssen nicht viel diese Plastik benutzen. Ja, danke schön, dass ihr so meine Seite. Alles klar. Ja, vielen lieben Dank. Sie haben gut gesprochen. Das war wunderbar. Okay, nächste Person. Shubham, würdest du bitte etwas darüber sagen? Ja, guten Morgen alle. Heute bin ich nicht zu viel dafür vorbereitet, trotz Spezies, was ich kann. Also, heutiges Thema ist Natur, Umwelt und Plastikmüll. Zuerst ist erzähle über etwas Natur. Was ist eigentlich ein Natur ist? Natur ist die gesamte räumliche Umgebung, in der Menschen, Tiere, Pflanzen leben mit der Grundelementen wie Wasser, Luft und Boden. Dann wohin kommt das Plastik? Plastik ist das Ding, der hergestellt aus Menschen oder Menschen hat die Plastik hergestellt oder erneut. Aber alles haben alle Nachteile von Plastik gesagt. Ja, natürlich, die Plastik stört unser Leben und macht viele Probleme für die Natur. Aber zur Momentan haben wir keine Auflösung dafür. Wir können alle Dinge recyceln machen, aber kein Plastik. Wir können Plastik nicht recyceln oder recyceln machen. Aber wir nur dafür Aufklärung machen gegen Plastik, das ist nur eine Lösung dafür. Es bedeutet nicht mehr Plastik verwenden oder bewusst verwenden. Oder es wird auch behauptet, dass Verbeugen ist wesentlich günstiger als Entsorgen. Es bedeutet, Prevention is better than cure. Also nur Aufklärung gegen Plastik machen,
das ist nur Lösung und bewusst Plastik verwenden im Alltag. Das können wir zurzeit machen. Klar. Und Richtig. ja. Sie haben recht. Ja, und normalerweise wir könnten anderen auch nicht kritisieren, weil wir selbst das genießen. Aber du hast recht, wenn wir bewusster benutzen, ein bisschen vermeiden und mindestens also nicht damit locker fühlen. Wenn es muss ist, wenn wir keine Wahl haben, dann müssen wir vielleicht auch Plastik benutzen, aber dann immer weniger vielleicht. Dann werden die anderen Freunde, Familienmitglieder auch demgemäß informiert. Richtig. Gut. Deshalb wird es auch in Deutschland Problemabfall genannt, vielleicht. Problemabfall. Abfälle. Problemmüll. In Deutschland wird es Plastik als Problemmüll. genannt. Okay, genau. Ja, aber das ist auch schade, dass Deutschland auch jedes Jahr so viele Plastikmüll exportiert. Das ist ja aber ein anderes Thema. Okay, klar. Das wird da als negativ gesehen und sie vermeiden, sie trennen solchen Müll und dann versuchen zu, also richtig scharf fallen lassen. Ja, klar. Okay, ja, wer ist next? Also Freunde, keine Hemmungen hier. Versuchen Sie, wenn Sie was sagen wollen, ohne Angst. Hier sind wir alle Freunde. Wir treffen uns immer wieder, fast jeden Tag, weil wir unsere Sprache verbessern wollen. Wir beherrschen das aber nur, wenn wir vorne kommen, ohne Hemmungen, mitmachen. Ja, und Sie alle können Deutsch. Nur, also wenn Sie immer wieder benutzen, können Sie besser. Ja, wer ist noch da? Alles klar. Ich denke, alle haben schon gesprochen. Vielen lieben Dank, Freunde. Nur eine Frage. Ja. Nur eine Frage. Was macht Ihre Gemeinde in Ihrem Stadt? Zum Beispiel in meinem Stadt oder in Maharashtra oder Pune. Wir trennen die Mülle. So, wie ist es bei Ihnen? Möchte ich wissen. Aha. Könnte jemand bitte beantworten? Bei uns wird vielleicht nicht viel dagegen getan. Ja, aber Ich habe die Frage verpasst. Kannst du das wieder? Also, er sagt, was machen wir? Was machen wir gegen Plastikverbrauch? Unsere Gemeinde Pune Municipality oder Gemeinde es versucht, dass die Gemeinde hat uns 2 Behälter gegeben und eines für Biomülle und andere ist für Plastikmülle oder Altpapier oder giftige Mülle. So, wie ist es bei Ihnen? Möchte ich wissen. Deshalb fragte ich das so. Ja, ich weiß nicht, ob diese Praxis genutzt ist oder nicht, aber es gibt viele Optionen, die wir nutzen können. Zum Beispiel, zuerst müssen wir die Leute bilden, dass sie es wissen wollen oder sie wissen werden, dass was giftig ist und wo soll sie es wissen. Das Zweite, sollen wir in Technologie investieren, so dass Plastik oder giftig Müll kann gesammelt werden. Und dann sollen wir auch mit von unserer Kultur lernen. Es gibt viele Optionen oder Alternativen, die wir nutzen können. Zum Beispiel, wir können die Taschen von Sand herstellen. Das hat auch einmal indisches Bahn genutzt. Zum Beispiel, wenn Lalu Yadav Minister war und er hat Sandtaschen empfohlen. Und das war auch sehr gut. Dadurch können wir auch, was sagen wir, Industrie oder Lahu Udyog, auf Deutsch habe ich keine Ahnung. Ich habe eine solche. Ja. Was sagen wir das auf Deutsch? Ich habe das. Heimindustrie.
Heimindustrie oder kleine Industrie, ja. Ja. Heimindustrie können wir damit unterstützen und auch können wir die Umwelt schützen. Und mit dem Blatt auf Banana Plant können wir unser Essen haben und dann können wir es einfach werfen, ohne daran zu denken, dass auf die Kühen das Essen oder nicht oder die Tiere das Essen wollen oder nicht. Das wird vielleicht dann egal sein. Wir können diese Geschirrgewohnheiten ändern und wir sollen es mit biologischen Produkten weitergehen. Ja, Shubham, kann ich etwas wegen dieser Frage antworten? Gerne bitte. Zu dieser Frage. Okay. Heutzutage sehen wir, vor 2 Jahren haben unsere Regierung ein Campaign gepflegt, dass wir sollen nicht diese Plastiktaschen benutzen, nicht mehr benutzen, aber das ist nicht so wirksamer geworden. Und aber habe ich bemerkt, dass die Leute haben davon sich viel verändert, weil ich habe gesehen, dass in Gemüse, wenn ich kaufe Gemüse, dann liefern die Verkäufer diese Gemüse in einem Tasche, das ist aus Saris gemacht und von dieser Fabrik gemacht und oder in Papiertaschen, sie geben diese Dinge und das ist ja eine Veränderung, das sehe ich heutzutage. Zu Hause auch. Einige von meinen Freunden haben diese Gewohnheiten so entwickelt, dass wir sammeln diese Plastiktaschen oder diese Plastikkasten, benutzte Plastikkasten in andere Mülleimer und oder können wir keine Pflanze bauen in diese Kasten. Das ist auch sehr hilfreich, um diese Mülleimer zu verringern. Und das ist ich persönlicherweise benutze das. Ja schon, das ist wirklich wunderbar. Diese sauber Indien Kampagne hat uns natürlich viel geholfen, da haben Sie recht. Und ich denke, dass wenn wir selbst etwas dafür machen, sich informieren, das alles hat eigentlich mit Gewohnheiten zu tun. Und wenn wir etwas machen, vielleicht machen andere auch. Und wenn wir jemanden so sehen, sehr positiv eigentlich etwas tut, dann sollten wir sie oder ihn loben. Ja, wunderbar, du hast das gut gemacht. Weiter so. Okay, diese Weise, diese kleinen Lobungen helfen auch vielleicht. Und so wird die Atmosphäre geschaffen. Bitte, indische Regierung hat solche Quellen angeleitet, dass wir können mit die bilden die Straßen mit diesen Plastiktaschen. Diese sind gemischt mit Zement und Coaltar und sie bilden diese Straßen, neue Straßen, die unterstützen diese Weise können wir diese Straßen schützen von der Regenzeit oder wenn es viel regnet. Das unterstützt die Straßen. Das ist auch eine neue Quelle. Das ist wieder gedacht. Genau, richtig. Wir lernen Deutsch und unser Deutschland habe ich gesagt, wir Deutsch lernen und dann natürlich Deutschland macht viel dafür, viel für die Umwelt. Das ist wirklich toll und dann können wir जय बोल सकते हैं जर्मनी की Deutschland ja, also unser Freund Purushottam will was sagen. Bitte Purushottam. Okay, heutiges Thema ist Plastikmüll-Umwelt. So, das Plastikmüll-Umwelt und Natur zerstört, sollte jedem bewusst sein. Plastik hier, Plastik da, ganz egal, ob wir uns am Meer oder in der Stadt, ländlicher Region befinden. In der Regal finden wir überall Plastikmüll. Dieses kleine Stück Plastikmüll, Umwelt und seine Lebenswesen. Der Plastikmüll ist überall und gerät früher oder später ins Meer. Das Problem ist, Plastik verteilt nicht.
Der Plastikmüll ist überall in der Umwelt bleibt bestehen und wird jährlich etwa 32 Millionen Tonnen ergänzt. Unglaublich, dass wir das einfach so zu lassen und viel zu langsam umgesetzt werden. Wir müssen aufhören, Plastik zu verwenden, weil viele Tiere sterben, wenn sie Plastik essen. Einige Tipp, Plastik zu verwenden. Förderung der Verwendung traditioneller Tokeramik. Und versuchen Sie, Plastikmaterial zu reduzieren. Ersetzen Sie nach und nach anstelle von Kunststoff andere Materialien. Ja, das war es. Sehr gut. Vielen lieben Dank. Wunderbar. Wir haben ja genug über Plastik auch gesprochen und einander ja ein bisschen bewusster gemacht. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen morgen mit einem anderen Thema, natürlich. Ja. Wiederhören. Ja, bis morgen.